Well, a very warm welcome to our series called All In. Ganz warmes Willkommen zu unserer Predigtreihe, die heißt All In. And the title for tonight's message is called Transform, Becoming Mature Sons and Daughters of God. Und der Titel für heute Abend ist Erneuern, reife Söhne und Töchter Gottes werden. And so I have a question for you as we begin. Ich habe eine Frage an euch, wenn wir jetzt starten. How do we change? Wie verändern wir uns? How do we become healed and overcome? Wie werden wir geheilt und zu Überwindern? How do we mature as Christians? Wie werden wir als Christen reif? How do we become like Jesus? Wie werden wir Jesus ähnlicher? These are some really important questions for us to think about. Das sind ein paar ganz wichtige Fragen, über die wir nachdenken sollten. And these go right to the very heart of what it means to be a Christian and to be part of a church. Die führen immer wieder zurück zu dem Kern und dem Herzen dessen, was bedeutet, ein Christ zu sein oder eine Gemeinde zu sein. But as we begin, let's look at our memory verse. Aber indem wir starten, möchten wir uns unseren Merkvers anschauen. So this is from 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Aus dem 2. Korinther 5,15. And it says, "And he died for all, that those who live should no longer live for themselves, but for him who died for them and was raised again." Er ist derselbe, er ist deshalb für alle gestorben, damit die leben, nicht länger für sich selbst leben, sondern für den, der für sie gestorben und zu neuem Leben erweckt worden ist. And so this is why we call the series All In. Deswegen nennen wir diese Predigtreihe All In. Because Jesus was all in for us. Denn Jesus war All In für uns. And so now it's our turn to be all in for him. Und jetzt sind wir an der Reihe, für ihn All In zu sein. And if we also talk about this really important topic of transformation, Und er spricht auch über diese wichtigen Themen wie Erneuerung. it begins right here. Und es beginnt hier. Are we all in for Jesus? Sind wir All In für Jesus? Because there's no transformation if we're just half-hearted, Denn es gibt keine Erneuerung, Veränderung, wenn wir nur halbherzig if we're sind. just complacent. Wenn wir einfach selbstgefällig sind. Unfortunately, part of human nature is we want our problems to go away without changing. Leider ist ein Teil unserer Menschennatur so, dass wir unsere Probleme verschwinden sehen möchten und dass wir uns dabei verändern möchten. So sometimes that's how we pray. Und so beten wir auch manchmal. God, help me with my finances. Gott, hilf mir mit meinen Finanzen. Help me to get married. Hilf mir zu heiraten. Help me to get a promotion. Hilf mir befördert zu Help me werden. to get a visa. Hilf mir ein Visa zu bekommen. You know, help me to get good marks in my studies. Hilf mir gute Noten in meinem Studium zu bekommen. But we're not praying, God, make me like you. Aber wir beten nicht, Gott, mach mich dir ähnlicher. We're not saying, Jesus, make me like you are. Wir sagen nicht, Jesus, mach mich dir gleich. Help me to mature. Hilf mir reifer zu Help me werden. to grow up. Hilf mir erwachsen zu Help werden. me to live a spiritually healthy life. Hilf mir ein geistlich gesundes Leben zu leben. But God wants to change us so that even those prayers change, Aber Jesus möchte uns verändern, dass auch unsere Gebete sich verändern, so that we're not only interested in getting His help, dass wir nicht nur an seiner Hilfe so interessiert that sind, our problems will go, dass unsere Probleme weggehen, but that we will change. sondern dass wir uns verändern. And so transformation begins when we are all in for Jesus. Und Erneuerung in uns beginnt dann, wenn wir all in für Jesus sind. So let's have a look at some people who were transformed in the Bible, Also lasst uns ein paar Leute in der Bibel anschauen, die wirklich verändert wurden. and we meet them in the cave of Adullam. Und wir treffen dies in der Höhle von Adullam. And that's why we can call ourselves a cave of Adullam church. Deswegen können wir uns selbst als Gemeinde als so Höhle der Adullam-Gemeinde nennen. So if you have your Bible, you can go with me to 1 Samuel chapter 22, verse 1 and 2. Wenn du deine Bibel dabei hast, dann öffne sie in 1. Samuel 22. I encourage you always to bring your Bible to a church service. Ich möchte euch ermutigen, immer eure Bibel zum Gottesdienst zu bringen. And the easy way of doing that is download it on your phone and then it's always there. Und am einfachsten ist es, wenn ihr es aufs Handy runterladet und dann habt ihr das immer. It says this: Folgendes. David left Gath and escaped to the cave of Adullam. When his brothers and his father's household heard about it, they went down to him there. Da heißt es, darum ging David von dort weg und brachte sich in der Höhle von Adullam in Sicherheit. Als seine Brüder und seine Familie davon hörten, kamen sie zu ihm hinab. All those who were in distress or in debt or discontented gathered round him, and he became their commander. About 400 men were with him. Auch schlossen sich ihm viele Männer an, die unter Druck standen, sowie alle möglichen Leute, die Schulden hatten oder verbittert waren. Und er wurde ihr Anführer. So waren es etwa 400 Mann um ihn.
So I want you to just pay attention. What kind of people came to David in the cave of Adullam? Also ich möchte, dass wir uns mal vor Augen halten, was für Leute in dieser Höhle von Adullam waren. These were not spiritual giants. Es waren keine geistlichen Riesen. These were not like wise, righteous people. Die waren nicht ganz weise und gerecht. They weren't even just people who were living a good, happy life. Das waren nicht mal Menschen, die ein gutes, glückliches Leben No, geführt haben. it was broken people. Nein, es waren gebrochene It Menschen, was people who had addictions. die Abhängigkeiten hatten, It's people who were depressed. Depressionen hatten. People who were being chased maybe by other people. Menschen, die vielleicht von anderen Menschen verfolgt wurden. And they came into a cave. Und sie kamen in eine Höhle, Not a luxury hotel, nicht in ein luxuriöses Hotel, not a great location. nicht eine tolle They came Räumlichkeit. to this difficult place. Sie kamen an einen schwierigen Ort. It was a literal cave. Es war wirklich eine Höhle. They already had problems and they came to this difficult place. Sie hatten schon Probleme, aber kamen an diesen wirklich herausfordernden Ort. But they came there because David was there. Aber sie gingen dorthin, weil David dort war. And they recognized that David had something in God which they needed. Und sie wussten, dass David etwas in Gott hat, was sie auch benötigten. And it says that David became their leader or their commander. Das heißt, dass David ihr Leiter oder ihr Befehlshaber wurde. Now that's a little bit of a clue just to how the change came. Das ist so ein bisschen ein Hinweis dafür, wie die Veränderung stattfand. They recognized the authority of David. Sie haben die Autorität von David anerkannt. And through this process of discipleship, Und durch diesen Prozess der Jüngerschaft, these people who started so broken and dysfunctional became the mighty men of the kingdom. wurden diese Menschen, die so dysfunktional und gebrochen zu Beginn waren, diese wurden diese mächtigen Männer von seinem Reich. A little later in the Bible, we read about these mighty men, Ein bisschen später in der Bibel lesen wir über diese mächtigen Männer, that some of them killed lions, dass manche von ihnen Löwen some of getötet haben, them killed giants, manche töten Riesen, some of them killed hundreds of people in one go in battle. manche töten Hunderte von Menschen in einem Schlag. These were the same men who had come to David, Das waren die gleichen Männer, die zuvor zu David who gekommen waren, came running for their lives, die um ihr Leben rannten, afraid, voller Angst, broken, gebrochen, with all their issues, mit allen Problemen, rejection, Ablehnung, rebellion, Rebellion, pride, Stolz, lust. Lust. But they were transformed. Aber sie wurden verändert. How were they transformed? Und wie wurden sie erneuert? The one who I really like, his name is Benaiah. Einen, den ich wirklich mag, ist Benaja. He was one of these men who came in need, Er war einer dieser Männer, die voller Nöte kommen. but he followed David closely. Aber er folgte David ganz nah. He paid attention to exactly what David said. Er schaute ganz genau hin, was David machte. And everything he heard, he put into practice. Und alles, was er hörte, lebte er selbst aus. And it's very rare in the Bible that someone killed a lion and a giant. Und es ist sehr rar in der Bibel, dass jemand einen Löwen als auch einen Riesen getötet hatte. David is one of the only people in the whole Bible who did that. David ist einer der wenigen, der einzigen, die das getan haben. But what's really interesting is that not only did he do that, he taught other people to do it. Was interessant ist, nicht nur tat er dies, sondern lehrte auch anderen, wie man es macht. And so we read that on a snowy day, when everyone else was wrapped up under their duvets in bed, Wir lesen dann, dass an einem schneereichen Tag, als alle anderen im Zelt unter der Decke lagen, it says that Benaiah went on that snowy day into a pit and he killed a lion. dass Benaja an diesem schneereichen Tag in eine Höhle ging und einen Löwen tötete. So while other people are hiding in bed, he's jumping into lion pits and killing lions. Also während andere sich in ihrem Bett verkrochen, ging er hinaus und tötete die Löwen in den Höhlen. It says that a giant came to him with a great big spear. Es heißt auch, dass ein Ries mit einem großen Speer zu ihm kam. And it says he grabbed the spear out of his hand and stabbed him and killed him. Und es heißt, dass er den Speer von dem Riesen wegnahm und ihn mit seinem eigenen Speer tötete. How is it that Benaiah became such a brave warrior? Wie kann es sein, dass Benaja so ein mutiger Krieger wurde? The simple answer is he learned it from David. Die einfache Antwort ist, er hat es von David gelernt. And that's a secret to transformation. Und das ist ein Geheimnis, wenn es um Erneuerung geht. Who is in your life that can teach you how to kill giants? Wer gibt es in deinem Leben, der dir lehrt, Riesen zu töten? Every one of us need to be in a fellowship of giant killers. Jeder eins von uns muss in einer Gemeinschaft von Riesentötern sein. And one of those principles we're going to come to soon is that if you want to kill giants, you need to follow a giant killer. Und eins der Prinzipien, zu dem wir kommen werden, ist, dass wenn du
Riesen töten möchtest, musst du einem Riesentöter nachfolgen. Let's read what it says in Proverbs 27, verse 17. Lass uns schauen, was in Sprüche 27, Vers 17 heißt. It says, as iron sharpens iron, so one person sharpens another. Da heißt es, Eisen wird an Eisen geschliffen, so schleift einer den Charakter des anderen. So I don't know if you've thought about how that actually works. Also ich weiß nicht, ob ihr euch schon mal Gedanken gemacht habt, wie das funktioniert. But one of the presents that I got from my family recently was an iron sharpener. Aber ein Geschenk, das ich vor kurzem von meiner Familie geschenkt bekommen habe, war so ein Wetzstein. Because I was frustrated with knives in the kitchen that were not sharp. Weil stumpfe Messer mich nicht erfreuen. And so my family bought me this. Also hat meine Familie mir das gekauft. And I don't know if you've seen how it works, that one piece of iron sharpens another. Ich weiß nicht, ob ihr schon mal gesehen habt, wie ein Stück Eisen ein anderes Stück Eisen schärft. So it works like this. Also so funktioniert es. And as you listen to that sound, Wenn man sich it's not the most pleasant sound. diesen Ton anhört, ist es nicht so ein toller Ton. It doesn't have the sound of beautiful music like we heard just now. Es ist nicht der Ton von wunderschöner Musik, wie wir sie gerade hatten. It's not a particularly encouraging, warm sound to hear. Es war nicht ein warmer, ermutigender Ton. The pieces of metal aren't telling each other, you're so good. No, really, no, you're so good. Die Metallteile rufen sich nicht gegenseitig zu, oh, du bist so toll. Nein, du bist so toll. I'm okay. No, you're okay. Mir geht's gut. Nein, dir geht's auch gut. No, it's not like that. There's a sharpening process where the metal rubs against the other piece of metal and makes it sharp. Nein, es ist ein Schärfprozess, wo das eine Metall sich am anderen entlang schleift und dadurch scharf wird. And this is how we get sharpened also in the church. Und so werden wir auch scharf in der Gemeinde. We cozy and comfortable in our little circle. Wir sind in unseren Verbindungen ganz warm und angenehm. And then we encounter someone else who's different. Aber dann treffen wir jemanden, der anders ist. And then when we're just happy to leave things, they're like, no, we need to deal with this issue. Und wenn man das sagt, auch ich bin glücklich mit den Sachen, so das zu lassen, dann heißt es, nein, du kümmerst dich darum. And that's a sharpening. Und das ist so ein Schärfen. Or we're happy just to have fun and eat pizza, and they're like, no, we need to pray. Oder man denkt, ach, man hat jetzt Spaß und isst Pizza, aber dann kommt jemand und sagt, nein, wir sollten beten. And that's a sharpening that happens. Das ist so ein Schärfen. When we're sharing our opinion about something, Wenn wir über ein Thema unsere Meinung geben, they look at us and they say, okay, what scripture are you basing that opinion on? die Person sagt dann, und auf welcher Bibelstelle beruht diese Meinung? It sharpens us. Es schleift sich. It's not necessarily a nice, warm feeling, Es ist nicht notwendigerweise ein warmes, angenehmes but Gefühl, it helps us to be better, aber es hilft uns besser to zu be werden, sharper, schärfer zu to werden, grow. aufzuwachsen. And this is what God has designed the church to be, Und dazu hat auch Gott die Gemeinde geschaffen, that we are sharpening each other gegenseitig. dass wir uns gegenseitig schärfen. That through our different passions and personalities, we're helping each other to be more like Jesus. Dass durch unsere verschiedenen Persönlichkeiten und Leidenschaften uns gegenseitig schärfen. And it's important that we do mature as sons and daughters of God. Und es ist wichtig, dass wir reif werden als Söhne und Töchter Gottes. Irenaeus, one of the early church fathers, said, God became man that man might become God. Irenäus, einer der frühen Kirchenväter, hat mal gesagt, Gott wurde Mensch, auf dass der Mensch Gott werde. I hope that sounds shocking to you. Ich hoffe, dass das schockierend für dich klingt. Athanasius, another church father, said, the word of God assumed humanity that we might become God. Athanasius, ein anderer Gemeindevater damals, hat gesagt, das Wort Gottes hat Menschlichkeit angenommen, auf dass wir Gott werden können. And then C.S. Lewis probably formulated in a way that's helpful. Und C.S. Lewis hat es auf eine bisschen hilfreichere Art und Weise formuliert. The Son of God became a man to enable men to become sons of God. Der Sohn Gottes wurde ein Mensch, damit die Menschen Söhne Gottes werden And können. he goes on to say, he said in the Bible that we were gods, and he is going to make good his words. Und dann sagt er weiterhin, er sagt in der Bibel, dass wir Götter sind und er wird seine Worte wahr machen. If we let him, for we can prevent him if we choose, he will make the feeblest and filthy of us into a god or goddess, dazzling, radiant, immortal creature,
pulsating all through with such energy and joy and wisdom and love as we cannot now imagine. A bright, stainless mirror which reflects back to God perfectly, though of course on a smaller scale, his own boundless power and delight in goodness. Wenn wir es zulassen, denn wir können ihn daran hindern, wenn wir es wollen, wird er den Schwächsten und Schmutzigsten von uns in einen Gott oder eine Göttin verwandeln, in ein schillerndes, strahlendes, unsterbliches Geschöpf, das durch und durch mit einer solchen Energie und Freude und Weisheit und Liebe pulsiert, wie wir es uns jetzt nicht vorstellen können. Ein heller, rostfreier Spiegel, der Gott seine eigene, grenzenlose Macht und Freude und Güte perfekt zurückspiegelt, wenn auch natürlich in kleinerem Maße. So in Orthodox theology, they call this theosis or deification or divinization. In der orthodoxen Theologie wird das als Theosis oder als Vergötterung oder Vergöttlichung genannt. It's like being a god with a small g. Das bedeutet, dass man quasi in Gott ist, aber im Englischen eben mit einem kleinen G, also quasi eine kleine Gottheit. Because we are created in the image of God as sons and daughters of God. Denn wir sind im Abbild Gottes geschaffen als Söhne und Töchter Gottes. And so as we are united with Christ, Und wenn wir mit Christus vereint sind, then we participate in his divine nature. dann nehmen wir Anteil an seiner göttlichen Natur. And we're restored in the image of God that was fallen. Und wir werden in diesem Abbild Gottes, das zuvor im Sündenfall gefallen ist, wiederhergestellt. So that ultimately we look like Jesus. Damit wir am Ende so wie Jesus And aussehen. this is a process we're involved in our whole lives. Und das ist ein Prozess, der im ganzen Leben stattfindet. And eventually, yes, we're going to get glorified in heaven and that work will be complete. Und ja, am Ende werden wir verherrlicht im Himmel und das Werk ist vollendet. But it means that in this life we should always be growing. Aber es bedeutet, dass wir in diesem Leben immer daran arbeiten sollten. Studies have shown that sometimes after people have become Christians for some years, they stop growing. Studien haben gezeigt, dass Menschen, die Christ wurden, nach ein paar Jahren nicht mehr weiter wachsen. You know, they deal with maybe their biggest problems and addictions, Vielleicht kümmern sie sich zu Beginn um ihre größten Probleme oder and Abhängigkeiten, then they just settle down. aber dann ruhen sie einfach. And they just have a few friends in the church. Dann haben sie ein paar Freunde in der They Gemeinde, feel comfortable. sie fühlen sich angenehm They become complacent. und sie werden They einfach, stop growing. sie sind zufrieden mit allem und wachsen nicht mehr. But we're supposed to become more and more like Jesus. Aber wir sollten immer mehr wie Jesus werden. Every year we should be a better Christian than the year before. Jedes Jahr sollten wir ein besserer Christ als das Jahr zuvor sein. Because we are called to be united with Christ and to be transformed by Christ. Denn wir sind berufen, mit Christus verbunden zu sein und zusammen zu sein. So no matter where you're at right now, Deswegen, egal wo du jetzt gerade stehst, no matter how long you've been a Christian, egal wie lange du schon Christ bist, you can grow a lot more. du kannst noch viel mehr wachsen. As they like to say in Germany, Wie es im Deutschen heißt, es gibt viel Luft nach oben. there's plenty of room For all of us, für alle von uns. we can all grow a lot. Alle von uns können noch wachsen. Another way of looking at it is the 7 stages of growth. Eine andere Art, wie man es sich anschauen kann, sind die 7 Stufen des Wachstums. And this comes from Teresa of Avila, who wrote The Interior Castle. Das kommt von Teresa von Avila, die das Buch Die innere Burg schrieb. And she had a vision of how God grows us in stages to be more and more like him. Und sie hatte ein Bild, eine Vision von, wie Gott uns nach und nach aufbaut. And she saw a giant castle that was made of a crystal or diamond, and it represents our soul. Sie sah eine riesen Burg, die aus so einem Diamant war, und das sollte unsere Seele repräsentieren. And over the years, we grow through stages until we go more and more to the center until we are perfectly united with Christ. Und im Laufe der Jahre wachsen wir Schritt für Schritt, dass wir irgendwann in das Zentrum dieser Burg kommen, um mit Christus vereint zu sein. But what I want to say is I've been a Christian for 36 years. Aber ich kann sagen, ich bin für 36 Jahre Christ. I've been a pastor for 26 years. Für 26 Jahre bin ich Pastor, But I'm probably only at stage 4. aber ich bin wahrscheinlich erst auf der 7. Stufe angelangt. There's still stage 5, stage 6, stage 7. Es gibt immer noch die 5., 6. und 7. Stufe. So I can grow. Also kann ich auch wachsen. I should grow. Ich sollte wachsen. That's God's plan for my life. Das ist Gottes Plan für mein Leben, But also for yours. aber auch für deins. That we can all be growing in Christ. Dass wir alle in Christus weiter wachsen dürfen.
And so we talk about our discipleship wheel in our church. Wir sprechen über unser Jüngerschaftsrat in unserer Gemeinde. And this comes from our mission statement, Und das beruht auf unserem Missionsbekenntnis, which you can also read there on the PowerPoint, was man auch auf der PowerPoint lesen kann. which is making Jesus famous by encountering God, connecting in community, reconciling friends to the Father, being transformed, serving the city, and multiplying new churches. Wo es heißt, Jesus bekannt zu machen, indem wir Gott begegnen, Gemeinschaft erleben, Freunde mit Gott dem Vater versöhnen, innerlich erneuert werden, der Stadt Gutes tun und die Gemeinden gründen. And so we want to emphasize that part about being transformed now. Wir möchten diesen Aspekt des innerlich erneuert werden heute hervorheben. So what is a disciple? Also was ist ein Jünger? A disciple is someone who encounters God, connects with people, reconciles friends with the Father, is inwardly transformed, serves the church and city, and multiplies by discipling others. Ein Jünger ist jemand, der Gott begegnet, Gemeinschaft mit anderen erlebt, Freunde mit Gott dem Vater versöhnt, innerlich erneuert wird, der Stadt dient und andere zu Jüngern macht. So this is what God wants for every single one of us. Und Gott möchte das für jeden eins von uns. And He wants us to be transformed. Und er möchte, dass wir erneuert werden. So how are we changed? Also wie werden wir dann verändert? And I want to say that it is a cross between divine grace and human cooperation. Und es ist so eine Überschneidung von göttlicher Gnade, von Gott gegebener Gnade und menschlicher Kooperation. It's Holy Spirit empowerment, but also human partnership. Es ist das Zutun des Heiligen Geistes, aber auch unser Teil, den wir als Menschen machen. Now sometimes we put it all on God. Manchmal verlassen wir uns nur auf Gott. Well, I'm just going to chill here, and if God wants to change me, He can. Ich entspanne mich mal hier und wenn Gott was verändern will, dann tut das schon. But the other extreme is going, no, it's all on me to change myself, and God is not helping me. Aber das andere Extrem ist, dass man sagt, ich muss alles alleine tun, Gott wird mir nicht helfen. Actually, it's 100% on both sides. Eigentlich ist es 100% von beidem. The Holy Spirit is helping me 100%. Der Heilige Geist hilft mir 100%. It's 100% based on grace. Es ist 100% basiert auf Gnade. But it's also 100% me making every effort to be transformed. Es ist auch 100% ich, der versuche, alles zu tun, um erneuert zu werden. Now it begins with being born again. Es beginnt damit, dass man wiedergeboren wird. There isn't true transformation until we surrender our life to Jesus and invite Him into our hearts. Es kann keine wahre Veränderung und Erneuerung geben, wenn wir nicht Jesus in unser Herz einladen, dass er uns verändert. So if you've never done that, I want to encourage you to do that tonight. Und wenn du das noch nie getan hast, möchte ich dich heute Abend einladen, das zu tun. Because we can't change ourselves, we need Him to come in and change us. Denn wir können uns selbst nicht verändern, sondern wir benötigen ihn, der kommt und uns verändert. And then we need to be filled with the power of the Spirit. Und dann müssen wir mit der Kraft des Heiligen Geistes gefüllt werden. And we can pray for you to receive that power. Wir möchten auch gerne für euch beten, um diese Kraft zu empfangen. And then also you need to have the desire to change. Da musst du aber auch das Verlangen haben, dass du verändert werden möchtest. You cannot change somebody who doesn't want to be changed. Man kann nicht jemanden verändern, der nicht verändert werden möchte. You cannot be changed even by God if you won't allow God to change you. Selbst von Gott kannst du nicht verändert werden, wenn du nicht zuvor ihm erlaubst, dich zu verändern. This is a crazy thought, but it's true. Das ist ein verrückter Gedanke, aber es war. Even the God who created the universe Selbst der Gott, der das Universum geschaffen hat, cannot change you if you don't allow that work in your life. kann dich nicht verändern, wenn du ihm nicht zuvor erlaubst, an dir zu wirken. You can block transformation. Du kannst Veränderung und Erneuerung abblockieren. You can say no to the Holy Spirit. Du kannst Nein zum Heiligen Geist sagen. And you can stay the way you are. Und du kannst so bleiben, wie du willst. So you have to have that hunger and desire. Yes, I want change. Deswegen brauchst du diesen Hunger und dieses Verlangen, dass du sagst, ja, ich möchte verändert werden. So let's have a look at the 4 points of how we are changed. Lass uns 4 Punkte anschauen, wie wir verändert und erneuert werden. The first one is sonship, Das erste ist Sohnschaft, where we live as Abba's delight. wo wir leben in der Freude von Abba. So this means that the beginning of transformation is love. Das bedeutet, der Anfang von Erneuerung ist Liebe. We begin as spiritual orphans. Wir starten als geistliche Waisen. We begin with roots of rejection and rebellion in our hearts.
Wir starten, indem wir Wurzeln der Ablehnung und der Vernachlässigung in unserem Herzen haben. We have shame. Wir haben Schamgefühl. We have wounds from different ways, experiences we had growing up. Wunden aus verschiedenen Erfahrungen, die wir in unserem Leben erlebt haben. So the way we change is when we receive the love of God. Und die Art und Weise, wie wir uns verändern, ist dann, wenn wir die Liebe Gottes empfangen. And the Holy Spirit comes as the spirit of adoption. Der Heilige Geist kommt als Geist der Adoption. And even though we might even hate ourselves, Selbst wenn wir uns selbst vielleicht hassen, maybe we're filled with all kinds of pride and rebellion, vielleicht sind wir voller Stolz und Rebellion. He comes and He loves us and brings us into the embrace of Abba Father. Er kommt und liebt uns und führt uns in diese Umarmung von Abba Vater. And we realize that God is He's not just king and judge, Wir realisieren, dass Gott nicht nur ein König und Richter ist, but He's my Father. sondern er ist mein Vater. And He loves me. Und er liebt mich. And He created me to love me. Und er hat mich geschaffen, damit ich ihn lieben darf. And I am the beloved. Und ich bin der Geliebte. He is my lover. Er ist der mich liebt. He is my bridegroom. I am the bride. Er ist der Ehemann, ich bin die Braut. And He transforms us in our identity. Und er verändert und erneuert uns in unserer Identität. And it's not based on my performance. Und es basiert nicht auf dem, wie ich es mache. It's not based on me being a good Christian, Es geht nicht darum, dass ich ein guter Christ bin a good worshiper, oder ein guter a Lobpreiser, good prayer, ein guter a Beter, good server, ein guter Diener, a good leader, ein guter Leiter, a good evangelist. ein guter Evangelist. No, it begins with being loved because God loves us. Es beginnt damit, dass man liebt, weil Gott uns zuerst geliebt hat. This is the absolute foundation. Das ist das Fundament. Everything we do depends on the fact that He loves us. Alles, was wir tun, ist von dem abhängig, dass wir wissen, dass er uns liebt. And we can never deserve that. Was wir nie verdient We hätten can können. never earn it. Wir werden es nie uns verdienen. And it's a crazy thought that nothing you do can make God love you more or less. Es ist ein verrückter Gedanke, dass egal was du tust, wird Gott dich nie mehr lieben oder weniger lieben lassen. We sometimes think, yeah, but if I do sinful things, then God will love me less. Aber dann sagt man vielleicht, ach, ich mache sündige Dinge und dann wird mich Gott weniger lieben. No, that's not true. Nein, ist nicht wahr. God loves you because God is love. Gott liebt dich, weil Gott Liebe ist. He doesn't love you because you're good. Er liebt dich nicht, weil du gut He bist, loves you because He's good. sondern er liebt dich, weil er gut ist. He loves you because He's chosen to love you. Er liebt dich, weil er sich entschieden hat, dich zu So lieben. whatever you do, He loves you. Also was immer du tust, er wird dich lieben. Now, that doesn't mean that we can't displease Him. Das bedeutet aber nicht, dass wir ihm nicht gefallen können. We can do things that please God. Wir können Dinge tun, die Gott gefallen, We can also do things that make God angry. aber wir können auch Dinge tun, die Gott wütend machen. But His love is permanent, unconditional, and unfailing. Aber seine Liebe ist anhaltend, bedingungslos und geht niemals fehl. And this is the biggest revelation of my life. Und das ist die größte Offenbarung in meinem Leben. And it was a healing process that I had to go through for many years, Und für viele Jahre musste ich da durch einen Heilungsprozess, where I had to be healed of all my wounds. wo ich all meine Wunden für Heilung empfangen durfte. Mine especially were to do with the way I was bullied as a child at school Für mich ging es darum, dass ich als Kind in der Schule gemobbt wurde. in very severe and painful ways. Auf ganz schlimme und schmerzhafte Arten. But I had to learn to receive the love of God, Aber ich musste lernen, die Liebe Gottes zu empfangen. receive His healing, Seine Heilung empfangen. receive His emotions, Seine Emotionen zu empfangen. and realize that God doesn't just love me theologically, Um zu realisieren, dass Gott mich nicht nur theologisch liebt, He loves me emotionally. sondern auch mit Emotionen. He loves me passionately. Voller Leidenschaft. It means He likes me, Und dass er mich mag. not just He tolerates me, Nicht nur, dass er mich toleriert, but He celebrates me. sondern dass er über mir feiert. And this is not dependent on me being a good boy, Und es ist nicht abhängig von dem, dass ich ein guter Junge bin, a good leader, ein guter Leiter, a good anything. irgendetwas Gutes. It's because He's good. Sondern er ist gut. He loves me. Und er liebt mich. He's so kind, Und er ist so nett. so compassionate. Voller Mitgefühl. This is the basis of transformation. Das ist die Grundlage jeglicher Erneuerung. If we don't have this basis, everything we do will go into legalism. Wenn wir diese Grundlagen nicht haben, dann wird all das, was wir tun, auf Gesetzlichkeiten basieren. It'll just be a bunch of rules and laws. Es wird einfach nur eine Anhäufung von verschiedenen Regeln sein. So this is the first way that we're transformed. Das ist die erste Art, wie wir verändert werden. The second way is through lordship.
Das zweite ist Herrschaft. Jesus only saves what he rules. Jesus errettet nur das, worüber er herrscht. I spoke about my journey with this in the very first sermon in this series. Ich habe über meinen Weg in der ersten Predigt dieser Predigtreihe So gesprochen. you can catch that up if you missed it. Könnt ihr gerne euch anhören, wenn ihr es verpasst habt. But if we're going to be transformed, Aber wenn wir erneuert werden möchten, we have to realize not only are we unfailingly loved, dann müssen wir realisieren, dass wir nicht nur bedingungslos geliebt sind, but we have to submit to God's authority. sondern dass wir auch uns Gottes Autorität unterordnen müssen. He is God, I am not God. Er ist Gott, ich bin nicht Gott. He's the boss, I'm not the boss. Er ist der Chef, ich bin nicht der Chef. He has the rights, I don't have the rights. Er hat die Rechte, ich habe nicht die Rechte. So it begins with the fear of God and humility. Es beginnt deswegen mit der Furcht Gottes und mit Demut. And it breaks our rebellion, Und es bricht unsere Rebellion, breaks our pride. unseren Stolz. It breaks our desperate need to be in control. Es bricht unsere verzweifelte Not, dass wir alles unter Kontrolle haben müssen. Ernest Kurtz wrote a book about Alcoholics Anonymous, and he called it Not God, a History of Alcoholics Anonymous. Ernest Kurtz hat ein Buch über die anonymen Alkoholiker geschrieben, das gibt es leider nicht übersetzt, das heißt Not God, a History of Alcoholics Anonymous, also die Geschichte von denen. So he summarized the whole of Alcoholics Anonymous's philosophy with not God. Und er hat die Philosophie der anonymen Alkoholiker mit einem kurzen Satz definiert, und das ist nicht Gott. I mean, I hope you're aware that the AA and the derivative programs have helped millions of people around the world. Ich hoffe, ihr wisst, dass dieses Programm wirklich Millionen von Menschen weltweit geholfen hat. And it begins with, okay, there's 12 steps to the program. Und es gibt da 12 Schritte, die man durchgehen muss. And the first step is admitting that you are not God and you have no power over your addiction. Und der erste Schritt ist, dass du zugeben musst, dass du nicht Gott bist und keinerlei Kraft über deine Abhängigkeit hast. And the second step is yielding your life over to a higher power, God, who can deliver you from your addiction. Der zweite Schritt ist, dass du deine Macht jemandem übergibst, einer höheren Macht, Gott, der dich heilen kann. So it's this interesting irony right at the heart of the program, Also im Herzen des Programms ist so eine interessante Ironie, is that we have to admit our powerlessness in order to become powerful. dass wir unsere Kraft und Machtlosigkeit anerkennen müssen, damit wir mächtig werden. That we can only be free when we will first admit we cannot get ourselves free. Dass wir nur frei werden können, wenn wir zuvor wirklich sagen, dass wir nicht frei sein können. And we have to yield to the great power of God. Und wir uns dieser großen Macht Gottes hingeben müssen. And so if any one of us want to be transformed, Und dann, wenn irgendjemand von uns verändert werden möchte, it begins with what Jesus said a disciple is. dann beginnt es damit, was Jesus gesagt hat, was ein He Jünger said, ist. nobody can be a disciple Er hat gesagt, niemand kann ein Jünger von mir sein, unless they first deny themselves, wenn sie nicht zuerst sich selbst verleugnen, pick up their cross, ihr Kreuz aufnehmen and follow me. und mir nachfolgen. In other words, they yield authority In anderen Worten, sie geben die Autorität ihm hin. because our greatest enemy is not out there, it's ourselves. Denn der größte Feind ist nicht da draußen, sondern sind wir selbst. And so when we can yield ourselves Und wenn wir dann unser Selbst weggeben können, to God and his great power, Gott hingeben können und seine then we großartige are Macht, open to the greatest power in the universe for transformation. dann sind wir offen für die größte Macht in diesem Universum dieser Erneuerung. That's why we need to step off the throne of our lives. Deswegen müssen wir den Thron unseres Lebens We zurücklassen. need to take our crown off Wir müssen unsere Kronen and abnehmen lay it at the feet of Jesus und sie an die Füße Jesu and legen. say, you take the throne in my life. Und sagen, Jesus, du nimmst den You Thron be in the meinem Lord Leben. of my life. Du bist der Herr meines Lebens. And only when you genuinely do that from the bottom of your heart can you really change. Und nur wenn du das echt vom tiefsten Ort deines Herzens tust, wird auch eine Erneuerung stattfinden. And in this phase, ironically, we now take responsibility for our own growth.
Und ironischerweise ist dann dieser Ort, wo wir selbst die Verantwortung übernehmen für unser eigenes Wachstum. We stop blaming other people, Wir hören auf, andere zu beschuldigen, which is also one of the stages of the Alcoholics Anonymous steps. was auch einer der Schritte von anonymen Alkoholikern ist. We stop blaming others. Wir hören auf, andere für Dinge Sachen It's zu my parents' beschuldigen. fault. Das ist der Fehler meiner Eltern. It's my personality. Das ist meine Persönlichkeit. It's my culture. Das ist meine Kultur. It's my experiences. Das sind meine Erfahrungen. Oh, it's all my hurts. Das sind all meine Schmerzen. No, we lay those down. Und wir legen diese nieder. We give them to Jesus. Wir geben sie Jesus hin. We say, you are the king, Sagen, du bist der König. and I give you authority. Und ich gebe dir diese Autorität. If I had to say what the number one problem in Berlin is, Wenn ich sagen könnte, was das wichtigste oder das größte Problem in Berlin ist, what hinders transformation, was eine Erneuerung behindert, I would say it's the issue of authority. ist das Thema der Autorität. Is that issue of rebellion is so strong in the city. Dass in dieser Stadt die Rebellion so stark ist, It's often called freedom. es wird häufig als Freiheit It's bezeichnet called tolerance. oder Toleranz. But where we are in charge and God is not. Aber es ist der Ort, wo wir die Verantwortung tragen und nicht Gott. And until we deal with that issue of authority, Und wenn wir nicht uns mit diesem Problem der we Autorität say, God, auseinandersetzen you have authority over my life. und sagen, Gott, du hast die Autorität in meinem Leben, I yield to you. ich gebe mich dir hin, We cannot change in a deep and fundamental way. dann wird es auch keine tiefe und fundamentale Veränderung in uns geben. Now we come to the third one, Drittens, and this is wordship. das ist die Bibelschaft. The word of God is living and active, sharper than any double-edged sword. Das Wort Gottes ist lebendig und wirksam, schärfer als jedes zweischneidige Schwert. If we're going to change, we need to have radical obedience to the word of God. Wenn wir uns verändern möchten, dann müssen wir eine radikale Hingabe an das Wort Gottes haben. So let's read Romans 12, verse 1 and 2. Lasst uns Römer 12, Vers 1 und 2 lesen. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Weil ihr Gottes reiche Barmherzigkeit erfahren habt, fordere ich euch auf, liebe Brüder und Schwestern, euch mit eurem ganzen Leben Gott zur Verfügung zu stellen. Seid ein lebendiges Opfer, das Gott dargebracht wird und ihm gefällt. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Passt euch nicht den Maßstäben dieser Welt an, sondern lasst euch von Gott verändern, damit euer ganzes Denken neu ausgerichtet wird. So here we see that we first have to give our bodies completely to God, Also wir sehen hier, dass wir erst unsere Körper Gott vollständig hingeben müssen. and then we are transformed by the word of God. Dann werden wir durch das Wort Gottes verändert. It renews our mind. Es erneuert It unser Denken. changes our beliefs. Es verändert unsere It Glauben. washes and cleanses us. Es wäscht und reinigt uns. And then we become a new person. Und dann werden wir zu einer neuen Person. But it's not just understanding the word of God. Aber es geht nicht nur darum, das Wort Gottes zu It's verstehen, doing the word of God. sondern es geht auch darum, das The auszuleben. word only works when you work the word. Das Wort funktioniert nur, wenn du es funktionieren lässt. Jesus said there's two kinds of people. Jesus hat gesagt, es gibt zwei Arten von He's really Menschen. talking about Christians. Er spricht über Christen. The one who knows the word of God but doesn't do it. Der eine, der das Wort Gottes kennt, es aber nicht auslebt. So that's like building a house on sand. Das ist so, als würde man ein Haus auf Sand bauen. And the other Christian knows the word of God but does it. Und der andere kennt das Wort Gottes und tut es. And that's like building on a rock. Und es ist so, als würde man auf einem Fels bauen. So it's not about how much of the Bible you know. Also es geht nicht darum, wie viel Bibelvers du kennst, It's about how much of the Bible you do. sondern wie viel Bibelvers du auslebst. So we have to be 100% committed to doing what we read in the Bible. Deswegen müssen wir uns 100% hingeben zu dem, was wir in der Bibel lesen. We need to be 100% committed to doing what we hear in the preaching. Wir müssen 100% uns dem hingeben, was wir in der Predigt hören. Because otherwise it's like God spoke to Ezekiel and he said, when they hear you speak, it's like just listening to a poet. Und dann sonst ist es so, wie als Hesekiel zu Gott sprach, als er sagte, wenn du zu den Leuten sprichst, dann kann es sein, dass sie einfach denken, du bist ein Dichter. It's like, what a pleasant sound. Was für ein tolles Gedicht. But they don't go and do anything about it. Aber sie nehmen das nicht und leben es aus. So what are you doing about obeying the word of God?
Also wie gehorchst du dem Wort Gottes? And again, we've got so many excuses why we don't do it. Wir haben so viele Ausreden, warum wir es nicht tun. Yeah, God, I'll forgive my enemies when my enemies first forgive me. Gott, ich vergib meinen Feinden, wenn die mir zuerst vergeben. God, I will honor my parents when my parents go through a huge life transformation and apologize for everything they did wrong. Gott, ich werde meinen Eltern vergeben, wenn sie zuerst, weil sie eine ganz schwierige Situation, eine verändernde Situation in ihrem Leben haben, erst alles bekennen und dann mir vergeben. Yeah, I will encourage others when they first encourage me. Ich werde andere ermutigen, aber erst, wenn die mich zuvor ermutigt haben. But we've got so many excuses. Wir haben so viele Yeah, Ausreden, but my personality is like this. aber meine Oh, Persönlichkeit but ist so. everyone around me does it like that. Aber alle um mich herum tun es Oh, so. in our culture, we don't do that. In meiner Kultur macht man das nicht. Oh, if you knew how many hurts I've got. Oh, wenn du wüsstest, wie verletzt ich bin. If you knew all about my mental health challenges, you wouldn't expect me to obey the word of God. Wenn du meine mentale Gesundheit kennen würdest, dann würdest du dem auch nicht gehorchen. But the Apostle Paul says in 1 Corinthians 10:13, Aber der Apostel Paulus sagt im 1. Korinther 10,13, there is no temptation that you have come to which other people don't experience, es gibt keine Versuchung, der du begegnest, die andere Menschen nicht zuvor begegnet sind. and God is faithful. Und Gott ist treu. He'll never let you be tempted beyond what you can bear. Er wird dich niemals versuchen über das, was du auch tragen kannst. But he'll always make a way of escape. Aber er wird immer einen Weg, einen Ausweg schaffen. So there's always a way out. Deswegen gibt es immer einen Weg hinaus. No matter how great your temptations, you can always do the right thing by the grace of God. Egal wie groß die Versuchung, du wirst immer das Richtige tun können durch die Gnade Gottes. Oh, you missed a good chance to say amen. Auch eine gute Chance verpasst, Amen zu sagen. All right, the fourth and last one, discipleship. 4. Jüngerschaft. If you want to kill giants, follow a giant killer. Wenn du Riesen töten willst, musst du dich mit Riesentötern Here, I'm zusammentun. talking about discipleship very specifically. Hier spreche ich spezifisch über Jüngerschaft. What people, just a few people, do you allow to speak into your life? Welchen wenigen Leuten erlaubst du, dass sie in dein Leben sprechen dürfen? Because we are not going to grow as lone rangers. Denn wir werden als so allein herumziehende Leute nicht wachsen. We have to commit to a local church. Wir müssen unserer Gemeinde hingeben. We've got to allow a few other people into our hearts, into our lives. Wir müssen unser Herz gegenüber ein paar Leuten öffnen. I remember when I was a teenager, I would pray. I remember when I was 16, every night of the week for 30 minutes, we had a prayer meeting with 4 or 5 of us guys. Ich erinnere mich, als ich 16 war, hatten wir jeden Tag der Woche ein Gebetstreffen mit anderen Jungs für 30 Minuten. When I went to university, there were 2 other guys who I was accountable to. In der Uni war ich rechenschaftspflichtig mit 2 anderen Leuten. Every week we used to meet Jede Woche haben wir uns getroffen, to pray, um zu to beten, encourage each other, zu ermutigen to hold each other accountable. und rechenschaftspflichtig zu sein. And believe me, they believed in accountability, my friends. Und glaubt mir, die haben wirklich Rechenschaft hochgehalten. And you know what? That was such a blessing. Wisst ihr, das war so ein Segen. Because the Bible says wounds from a friend can be trusted. Denn die Bibel sagt, Wunden von einem Freund, denen kann vertraut A werden. friend isn't someone who always agrees with your opinion. Ein Freund ist nicht jemand, der immer der gleichen Meinung ist. A friend is not someone who supports you no matter what you do. Ein Freund ist nicht jemand, der dich unterstützt bei allem, was du tust. A friend is someone who is loyal enough to tell you the truth. Ein Freund ist jemand, der genügend loyal ist, um dir die Wahrheit zu sagen. And I learned this great lesson actually from Papa Jim, my spiritual father, about how we need to buckle truth onto each other. Ich habe die tolle Lehre von meinem geistlichen Vater, von Papa Jim So I'm going to ask gelernt, Joshua to come up to, and I'm going to demonstrate. wie man Wahrheit quasi aufschultern kann. So he was teaching about the spiritual armor that we wear. Also er hat über die geistliche Waffenrüstung gesprochen, die wir tragen. And we can pretty much put it all on by ourselves, Und wir können das auch selbst anlegen, except for one thing. bis auf eine Sache. That's the belt of truth. Das ist der Gürtel der Wahrheit. So Roman soldiers used to tie the belt of truth on each other very tight. Also römische Soldaten haben diesen Gürtel der Wahrheit ganz eng gezogen. Okay, so I'm going to tie it tight on you, Josh. Also ich halte ihn mal ganz fest. So they would get it and then they'll go, make it real tight. Dann haben sie es ganz fest gezogen. Because they didn't want in the battle all the other pieces that were connected to that belt of truth to, if it came loose, then the whole thing came loose. Weil sie vermeiden wollen, dass all die Dinge, die am Gürtel befestigt waren, im Kampf niederfallen. And also in battle, Auch im Kampf they didn't have special weaponry for the back hatten sie keinen Schutz für den Rücken, because they assumed you're facing your enemy
weil man annahm, dass man den Feind anschaut. And behind you was the next rank of soldiers. Und hinter dir war die nächste Reihe von Soldaten. So even if someone could get in and go for your back, Und selbst wenn jemand reinkommen würde und auf deinen Rücken zielen würde, the next soldier, who was your comrade in arms, would take on that enemy who attacked you from behind. würde der Soldat, der hinter dir steht, den Feind besiegen. So this is what we need to be for each other. Und das müssen wir füreinander sein. We need to buckle truth onto each other. Wir müssen die Wahrheit aufhäufen auf andere. Make sure it's really tight. Wir müssen sicherstellen, dass In es the heat of festgezogen battle, ist. it can't come loose. Und in einem Kampf kann es nicht loswerden. And also, we stand with friends behind us who've got our back. Wir stehen auch mit Freunden, die hinter uns stehen. No matter what happens, they're going to come to our aid and fight for us. Dass egal was passiert, dass sie uns zur Hilfe kommen und uns kämpfen. So this is what we need in discipleship. Das brauchen wir in der Jüngerschaft. Who is buckling truth onto you? Wer macht diese Wahrheit an dir fest? Who, apart from your spouse, is telling you the truth? Wer sagt dir die Wahrheit, abgesehen von deinem Ehepartner? What person of the same gender is telling you the truth? Welche Person vom gleichen Geschlecht sagt dir die Wahrheit? Your friends need to be able to tell you, yo, your breath is really bad today. Deine Freunde sollen in der Lage sein zu sagen, du hast aber ziemlich Mundgeruch heute. Yo, your body odor today, you need some deo. Du stinkst heute, brauchst ein bisschen Deo. But they also need to be able to say some deeper things to us. Also sie sollten auch tiefere Dinge sagen können. Hey, I saw you talking to that girl. I just wanted to check what's happening. Ich habe dich gesehen, wie du mit dem Mädel sprichst. Was ist da los? Sure, your attitude recently has been a little bit bitter. I think, is there somebody you need to forgive? Deine Haltung ist ein bisschen anders. Hat sich was verändert? You said that you wanted to make that decision about this, but I actually don't think that's a good decision. Du hast gesagt, du willst diese Entscheidung treffen, aber ich glaube, das ist nicht so die richtige Entscheidung. Do you have friends who can say that to you? Hast du Freunde, die das dir sagen können? If a friend can't say that to you, they're not really a real deep friend. Wenn ein Freund es dir nicht sagen kann, das ist es nicht ein echter Freund. Maybe they're just a casual friend. Vielleicht sind so ein allgemeiner Freund. But a deep friend can disagree with you without the whole relationship being endangered. Aber ein echter Freund, der kann mit dir nicht übereinstimmen und über Sachen und die Freundschaft hält trotzdem an. That's what we talk about non-negotiable love. Deswegen sprechen wir über Liebe, die nicht verhandelbar We can ist. disagree on issues, Man kann Themen über nicht die gleiche Meinung haben, but our love is non-negotiable. aber die Liebe bleibt trotzdem gleich. And we realize that people are speaking to us because they love us. Wir realisieren, dass Menschen mit uns sprechen, weil sie uns lieben. They're speaking the truth in love. Die sprechen die Wahrheit in Liebe. But the key quality we need to be able to receive that is humility. Also die wichtigste Qualität oder die wichtige Eigenschaft, die wir haben müssen, um das zu tun, ist Demut. We cannot change unless we're teachable. Wir können uns nicht verändern, wenn wir nicht bereit sind, auch gelehrt zu werden. We cannot change if we are not correctable. Wir werden nicht uns verändern, wenn wir nicht korrigiert werden können. And yet, all of this is of grace. Und doch geht es am Ende um Gnade. Begins with God's grace. Es beginnt mit Gottes It Gnade, ends with God's es grace. endet mit Gottes Gnade. And as we close this message, I just want to remind us of some unnecessary delays. Und wenn wir jetzt diese Predigt enden, möchte ich euch an ein paar unnötige Verzögerungen erinnern. You can slow down your transformation if you're insecure in your sonship. Du kannst deine Erneuerung verlangsamen, wenn du unsicher in deiner Sohnschaft bist. If you're not secure that you're a beloved daughter, you're not going to transform. Wenn du nicht sicher in dem bist, dass du ein geliebter Sohn bist, dann wirst du das verlangsamen. If you're not submitted completely to the lordship of Christ, you're going to slow down your transformation. Wenn du der Herrschaft Gottes nicht vollständig unterworfen bist, wirst du deine Veränderung, deine Erneuerung verlangsamen. If you're not obeying the word of God, you're going to slow down your transformation. Wenn du dem Wort Gottes nicht gehorchst, wirst du deine Veränderung verlangsamen. If you're not committed to the local church, you're going to slow down your transformation. Wenn du in der Gemeinde nicht eingebunden bist, wirst du deine Veränderung verlangsamen. If you're not committed to discipleship and opening up your life to others, you're going to slow down your transformation. Wenn du nicht im Jüngerschaftsprozess bist und dich anderen gegenüber öffnest, wird sich dein Veränderungsprozess verlangsamen. So my encouragement to all of us is let's be all in for transforming. Deswegen lasst uns all in sein für diese Erneuerung. And if that's your heart, then won't you pray with me now? Und wenn das dein Herz ist, dann bete doch mit mir.
Father, I thank you for this opportunity. Vater, ich danke dir für diese Möglichkeit, To hear about how I need to change in deep ways. indem ich hören durfte, wie ich mich ganz tiefgründig verändern darf. Jesus, I want to change. Jesus, ich möchte mich verändern. I want to grow. Ich möchte wachsen. And I commit to sonship. Und ich gebe mich dieser Sohnschaft hin. I want to be your beloved. Ich möchte von dir geliebt sein. Help me to open up the windows of my soul to be loved. Hilf mir, die Fenster meiner Seele zu öffnen, damit ich die Liebe empfangen darf. I also submit to your lordship. Ich gebe mich auch deiner Herrschaft hin. I say, save me because you rule over me. Ich sage, errette mich, weil du über mich herrschst. I submit to your wordship. Ich gebe mich dieser Bibelschaft hin. Thank you that you transform me and renew me through your word. Danke, dass du mich veränderst und erneuerst durch dein Wort. And I commit to obeying what I read. Und ich gebe mich dir hin und werde dem gehorchen, was ich lese. And I commit to discipleship. Und ich gebe mich der Jüngerschaft hin. I choose to let some other people into my life. Ich entscheide mich dazu, ein paar Leute in mein Leben hineinblicken zu lassen. And I pray that you help me to be vulnerable, Und ich bete, dass du mir hilfst, verletzlich zu sein, be open, offen zu to be sein, humble, demütig zu sein, so that I might be transformed. damit ich verändert werden darf. In Jesus' name. In Jesu Namen. And I want to encourage you to join one of our Treffpunkte if you're in our church. Ich möchte euch ermutigen, einen unserer Treffpunkte da teilzunehmen. Because that's an excellent place to experience everything we've just spoken about. Das ist ein toller Ort, über das, was wir heute Abend gesprochen haben, zu erleben. And lastly, if you've never given your life to Jesus, then just pray with me now. Zum Schluss, wenn du dein Leben noch nie Jesus hingegeben hast, dann bete doch jetzt Because mit this mir. is the beginning of transformation. Denn das ist der Startpunkt jeglicher Erneuerung. Jesus, I give myself to you. Jesus, ich gebe mich dir hin. Come and save me Komm und rette mich, and be my king. sei mein König. I choose to follow you. Entscheide mich dazu, dir nachzufolgen. I ask you to come into my life Ich bitte dich, dass du in mein Leben kommst and to transform me. und mich erneuerst. In Jesus' name. In Jesu Namen. Amen. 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 We're going to close the service now. Wir schließen jetzt den Gottesdienst. There's a communication card that's on your seat. So if you prayed for the first time to give your life to Jesus, please indicate it there. Auf eurem Sitz liegt noch eine Kommunikationskarte. Wenn du zum ersten Mal das Gebet gesprochen hast, dass du Jesus nachfolgen möchtest, dann kreuz das da an. And then someone in our church will help you with your next steps. Dann wird jemand sich mit dir in Kontakt setzen und dir mit den nächsten Schritten helfen. Otherwise, if you've got prayer requests or a testimony you want to share or other questions, please also just put it on that card and we'll get back to you. Aber auch wenn du Gebetsanliegen hast oder Zeugnisse oder Fragen, schreib das auch auf und wir werden dich kontaktieren. So if you're hungry now, you're welcome to go and get a meal. Wenn du Hunger hast, darfst du jetzt gerne nach unten gehen und zum Essen gehen. Don't forget about your kids in the kids' church. Vergesst eure Kinder im Kindergottesdienst nicht. But for those who want to just take a moment longer, we're going to have another 30 minutes of ministry time. Aber wenn du noch ein bisschen länger hier bleiben möchtest, so eine Dienstzeit erfahren möchtest, darfst du noch gerne hier bleiben. Or if you want to receive prayer, some prayer leaders will be at the front to pray for you. Oder wenn du ein Gebet empfangen möchtest, darfst du auch gerne hier nach vorne kommen und jemand wird für dich beten. All right, so God bless you as you go. Also Gottes Segen, wenn ihr losmacht.